Guten Morgen, Johnny. Hallo, ich bin die Lotta und das ist mein kleiner Esel, der Johnny. Willkommen in unserem Stall. Bei dem Bett habe ich mir gedacht, wenn ich schon einen Van ausbaue, dann möchte ich ihn auch so ausbauen, dass der Johnny mitfahren kann, weil ich hatte nur so ein kleines Auto. Und das hätte keinen Hänger ziehen können. Und dann hätte ich noch einen Hänger gebraucht und ein Zugfahrzeug. Und dann dachte ich mir, kaufe ich mir lieber so einen LKW, baue den als Wohnmobil um und schaue halt, dass ich den so ausbauen kann, dass da auch eine Pferde- bzw. Eselbox drin ist. Dass wir halt nicht immer von zu Hause loslaufen müssen, sondern dass ich auch den Johnny mal für ein verlängertes Wochenende einfach zu einem coolen Wanderweg mitnehmen kann und wir dann von da aufbrechen mit Zelt und genau. Und ihn da einfach mitnehmen kann. Und das Bett kann ich zur Hälfte quasi hochklappen und dann ist hier alles leer und dann hat der Johnny da seinen Stall drin. Ich habe als Kind den Film Shrek geschaut und ich war davon so ultra begeistert. Ich weiß auch nicht, weil da gibt es ja den Ogre und der hat den besten Kumpel, einen Esel. Und ich fand den Esel einfach so süß und gleichzeitig hat er mir leid getan, weil er halt von den anderen da irgendwie nicht so richtig ernst genommen wird. Und das heißt immer so, oh Esel und so. Und dann habe ich gemerkt, Esel werden ja im Allgemeinen eher so als stur und dumm bezeichnet. Und ich dachte mir, hey, ein Esel hat bestimmt noch mehr drauf, als stur und dumm zu sein. Und seitdem, da war ich vielleicht so 10 Jahre oder so, habe ich mir auch einen eigenen Esel gewünscht und dachte mir, ich möchte mal gerne mit einem Esel wandern gehen. Ich mache ihm halt trotzdem immer, wenn wir unterwegs sind, die Regendecke drauf, weil Esel sollen ja nicht so nass werden. Und sonst erkältet der arme kleine Kerl sich noch. Und dann wird noch das Vorzelt aufgespannt, dann hat er auch seinen eigenen Stall. Und meistens schläft er tatsächlich direkt vor der Tür. Und er rollt sich dann so ein wie ein Hund und schläft direkt vor der Tür. Ich darf dann aber auch nicht nachts raus, weil sonst latsche ich auf ihn drauf. Ja, du willst auch alles sehen, ne? Genau, also hier unten ist der Kühlschrank, das kann man so rausziehen und den dann aufmachen. Und dahinter habe ich zur allergrößten Not, bevor ich erfriere, noch so eine kleine Gasheizung. Aber ich bin halt nicht wirklich begeistert von diesen Kartuschenheizern. Das ist wirklich nur so just in case, weil ich habe keine andere Heizung hier drin. Habe ich aber bisher nur einmal gebraucht. Genau, und dann wird das hier einfach zugemacht. Ja, genau. Und hier ist ein kleiner Mülleimer, die Gasflasche, das ist hier. Das ist mit diesem ultra coolen Löffelverschluss. Das andere ist auf der Reise kaputt gegangen. So. Genau. Und hier ist noch der Außengaskocher quasi, also das gehört hier noch drauf. Weil ich ganz am Anfang den als Wohnmobil gleich anmelden wollte, vor der Gasprüfung noch. Und dann habe ich das halt schnell reingebaut. Alles mit Silikon abgedichtet, dann nochmal extra isoliert. Hier unten ist ein 10 x 10 Quadratzentimeter großes Loch, damit das Gas auch raus kann, theoretisch, wenn es ist. Und hier halt auch alles abgedichtet. Also das ist kein Problem mehr. Aber dafür habe ich halt den Gasherd innen drin. Also das ist schon schön, weil draußen ist halt doch mal windig oder es regnet. Außerdem ist es auch eine super Heizung nebenbei noch, wenn man dann abends kocht. Ja, genau. Und mit dem Dachfenster oben geht das auch. Ohne ging es nicht. Ach so, und hinten kann ich dir auch mal zeigen. Hier ist das Heulager bzw. Johnnys Box. Und
hier sind halt so unsere ganzen Kitesachen drin und so. Also hier die komplette Ebene eigentlich unterm Bett sind ist nur Kitezeug, weil ja, das lassen wir gleich drin, weil eigentlich, wenn wir am Wochenende losfahren, dann meistens zum Kiten oder halt zum Wandern mit dem Johnny, aber da kann das ja auch drin bleiben. Genau, und hier unten ist nochmal, siehst du mal, den Müll hätte ich auch mal wegschmeißen können. Hier unten ist Johnnys Box quasi, da kommt auch der Zaun rein, den ich jetzt aufgespannt habe. Das sind 2 so aufgewickelte Rolldinger. Dann kann ich einfach abwickeln und spannen. Der Johnny braucht auch keinen Strom mehr. Ich habe zwar hier so ein Stromgerät dabei, falls wir mal irgendwo übernachten, wo er wirklich nicht ausbüchsen darf, weil es gefährlich ist, vielleicht wegen der Straße oder so, dann mache ich ihn schon dran, aber eigentlich brauche ich ihn nicht, weil der büchst nicht aus. Aber man weiß ja nie, gell? Ja, du musst auch überall mit reinschauen. Du musst überall dabei sein. Das ist genau das, was ich meine. Deswegen nehme ich ihn auch immer so gerne mit und ich habe auch das Gefühl, er ist wirklich gerne dabei, weil du siehst ja, wie neugierig er ist. Er will ja wirklich überall dabei sein. Er will ja immer alles wissen. Was mache ich, wo gehe ich hin, was geht los, was geht ab? Als ich 22 Jahre alt war, ist mein Papa plötzlich schwer krank geworden. Der hat die Diagnose Magenkrebs bekommen und dass es unheilbar ist und dass wir halt nicht mehr lange Zeit haben. Und in der Zeit habe ich mich ganz viel noch mit ihm beschäftigt und auch mit den Fragen so, hey, was ist denn das Leben eigentlich und was passiert da einfach so, Leben und Tod, also dass das alles mal so realistisch geworden ist in meinem Kopf. Dass ich halt auch nicht ewig da bin. Und ich habe die Zeit mit meinem Papa noch ganz doll genossen. Ich habe mich auch noch um ihn gekümmert, bis er gestorben ist. Und ja, mir ist dann klar geworden, dass mein Papa auch so einen Traum hatte, von dem er immer so strahlend erzählt hat. Als ich noch ein kleines Kind war und bei ihm auf dem Schoß gesessen bin, hat er gemeint, wenn er in Rente ist, dann möchte er mit einem Zirkuswagen und einem Traktor ums Mittelmeer fahren. Und es war halt sein großer Traum. Und ja, dann habe ich halt realisiert, dass er sich den jetzt nicht mehr verwirklichen kann. Und dann habe ich mir gedacht, hey, ich habe keine Ahnung, was morgen passiert, wenn ich habe ja auch diesen einen Traum, mal mit einem Esel wandern zu gehen. Und wenn das mir wirklich wichtig ist und das ist wirklich dieser große Traum, den ich mir mal erfüllen will, dann sollte ich das vielleicht doch lieber jetzt machen. Hallo! Oh, schön, dass du da bist. Jetzt kommt auch noch die Sonne raus. Ja, was für ein Glück. Also es ist ja so, dass ich den Johnny jetzt seit 3,5 Jahren habe. Und der Stefan, mein zweiter Esel, ist dann vor einem halben Jahr dazugekommen. Und ich habe mich halt voll gefreut, weil der Johnny und ich haben bisher immer die Reisen alleine gemacht. Also die erste Reise schon, wo wir von München bis ans Mittelmeer gewandert sind zusammen 3 Monate lang. Und waren halt sonst auch immer alleine eigentlich unterwegs. Und jetzt habe ich mich voll gefreut, dass unsere Herde da größer geworden ist. Und jetzt in Portugal war der Stefan auch einen Monat mit dabei. Da haben der Johnny und ich 3 Monate überwintert. Und der Stefan hat sich gleich mal einen Monat Urlaub genommen und ist mit uns mitgefahren. Und hat mir halt auch vor allem noch geholfen bei den ganzen restlichen Feinschliffen, die ich noch gebraucht habe für ein Van, bevor wir losgetigert sind im Dezember. Zum Beispiel beim Dachterrasse draufbauen, beim Solaranlage befestigen, beim Gasflaschen richtig befestigen und ganz viel so Kleinzeug, was einfach so schön ist, nochmal Unterstützung zu haben. Ja, und die Unterstützung habe ich jetzt hoffentlich ganz lange. Ja, das habe ich ja gern gemacht. Ja, das ist noch ganz neu. Also unsere Herde hat sich vergrößert. Jetzt habe ich 2 Esel. Also das war irgendwie recht intuitiv. Ich bin gar nicht so ein Planungsmensch, merke ich irgendwie bei solchen Geschichten. Ich habe mir schon ein bisschen Gedanken natürlich gemacht, wie mache ich das mit der Box und so. Da habe ich mich mit meinem Onkel zusammengesetzt. Und wir haben uns das so ein bisschen überlegt. Schlussendlich habe ich es dann aber einfach auch so ein bisschen irgendwie gemacht, weil ich nur das Abfallholz zur Verfügung hatte und nur manchmal was im Baumarkt kaufen konnte. Und dann habe ich es halt so gemacht, wie das, was ich gerade zur Verfügung hatte. Aber ich habe mir eben gedacht, okay, so auf der einen Seite Bett, auf der anderen Seite Box für einen Johnny. Dann auch so, dass man das aufklappen kann hinten, also die Tür hier auch einzeln aufklappen kann, dass ich theoretisch auch alleine hier schlafen könnte. Und wenn die Tür offen ist, kann der Johnny rein und rauslaufen, wie er möchte. Und
Ja, und dann habe ich mir einfach, ich habe auch ehrlich gesagt, ich habe den Van gekauft, bevor ich den überhaupt gesehen habe. Also ich habe den halt angezahlt schon und dann bin ich hoch nach Bottrop gefahren und habe den dann noch durch die Dekra gejagt, damit ich halt so ein bisschen eine Idee habe, dass die mir keinen Quatsch verkaufen. Und ich wusste aber gar nicht, wie groß der überhaupt ist. Ich habe mir nur gedacht, so ach ja, ungefähr so von der Größe her könnte es stimmen. Und dann habe ich halt einfach mit dem, was ich dann für das Geld bekommen habe, der hat 5.200 € gekostet, habe ich halt den dann dementsprechend dann ausgebaut. Also ich habe mir das nicht vorher ausgemessen oder so. Erst im Nachhinein. Ich den Van umbaue, dann tue ich erstmal alles auf die Matratze rüber. Dann kommt die Decke rum. Das hier sind 2 Matratzen. Die eine kommt über die andere. Na? So, jetzt. Dann kann man das hier hochklappen. Und ich mache das mit so einer Kette fest. Und die Kette ist an den Dachträgern quasi festgemacht. Das geht hier einmal durch. Und das sind so Ringmuttern wie das hier. Und daran ist die Kette festgemacht, damit das auch alles gut hält. Das wird aber hinten auch noch mal festgemacht, die Klappe. So, jetzt tue ich hier mal den Spaß rauslegen, damit dem Johnny seine Box frei wird. Das ist dem Johnny seine Wanderdecke. Ich tue das da mal kurz rein noch. So, und dann habe ich hier eine Wanne eingebaut, in den Boden quasi eingelassen. Die Wanne hat der Stefan konstruiert und natürlich jetzt. Und ich habe die einfach aus dem Boden ausgesägt. Und daraus entsteht quasi dem Johnny seine Einsteigerampe. Dann kommt hier die Kiste drunter, damit es noch ein bisschen stabiler ist zum Einsteigen. Genau, und dann ist hier die Wanne quasi drin. Auf dem Boden habe ich 3 verschiedene Gummis ausprobiert, immer so Anti-Rutschmatten, auf denen er dann schlussendlich doch ausgerutscht ist. Aber mit den Matten wo man so Trockner und Waschmaschinen draufstellt, die habe ich da drauf geklebt und die sind super. Und hier ist auch ein Abfluss drin, falls er mal pinkelt während der Fahrt. Und sonst kann ich alles danach rausräumen. Und das bleibt auch alles innerhalb von dieser Wanne. Und läuft mir nicht ins Wohnzimmer oder so. Aber es riecht doch gar nicht hier nach Esel. Ich habe auch wirklich, meine Mama hat mich ausgelacht, als ich gemeint habe, dass ich hier den Johnny im Wohnmobil mittransportieren will, weil sie gemeint hat, ja, dann riecht es ja die ganze Zeit voll nach Stall und so. Aber es riecht echt nicht, finde ich. Also weil es ist ja schlussendlich, er isst ja nur Gras und Heu und Wasser. Und man riecht es mal 2 Minuten, wenn er gerade frisch geäpfelt hat während der Fahrt, dann riecht man es kurz. Und dann ist es sofort wieder weg. Und es riecht sogar so wenig, dass ich schon teilweise vergessen habe, das abends auszumisten. Und dann einfach mit dem Eselhaufen unterm Bett geschlafen habe und ich habe es echt nicht mehr gerochen. Und ich habe keine schlechte Nase. Ich habe eine Anzeige gesetzt in eBay Kleinanzeigen, die hieß Suche Unterstellplatz für meinen Esel, den ich mir noch kaufen werde. Weil ich musste erst mal gucken, ich war in München in der Wohnung gewohnt, ja, kann ich jetzt überhaupt einen Esel irgendwo halten? Und daraufhin haben sich dann erstmal ganz viele Eselbesitzer gemeldet, die mir super Tipps zum Eselkauf gegeben haben, also auf was ich alles achten muss, so Hufbeschaffenheit, Alter, Größe, Statur, vor allem wenn ich mit ihm wandern gehen möchte. Und
aber auch der Hof, wo der Johnny jetzt steht, zusammen mit seinen 8 Eselkumpels. Genau. Und dann habe ich meinen Job gekündigt und wir sind losgelaufen. Also wir haben uns schon 8 Monate gekannt. Wir sind zusammen wandern gegangen, ganz viel. Ich habe ihn ans Gepäcktragen gewöhnt. Dummerweise nur ihn und nicht mich, weil mir war es halt ganz wichtig, dass der Johnny als Wanderbegleiter dabei ist, wenn wir dann wandern gehen. Und nicht als gleichwertiger Wanderbegleiter und nicht als Packesel, weil ich zu faul bin, mein Gepäck zu schleppen. Und dann habe ich gegoogelt, okay, Esel können so bis zu 20% von ihrem Körpergewicht easy tragen, ohne dass sie Probleme mit dem Rücken später bekommen. Und dann dachte ich mir, okay, damit es fair ist, trage ich auch 20% von meinem Körpergewicht. Und dann haben wir halt so geteilt und sind dann losgelaufen, ich mit 10 Kilo und Johnny mit 30. Und unsere erste Reise ging zu Fuß von München bis ans Mittelmeer. Da waren wir 3 Monate unterwegs. Guten Morgen, mein Schatz. Ja, guten Morgen. Ja, guten Morgen. Hast du mich aufgeweckt, hä? Hast du mich aufgeweckt? Ich werde ja gleich begrüßt von dir. Ja, ist das schön. Ist das schön. Na, hast du gut geschlafen? Hm? Also ich kann mir halt überhaupt kein Leben mehr ohne den Johnny vorstellen. Und danach habe ich mir gedacht, es wäre halt voll cool, wenn wir nicht immer von zu Hause loslaufen müssten, sondern wenn wir auch mal irgendwo hinfahren könnten für ein verlängertes Wochenende und da dann einfach eine kleine Wanderung machen können, wenn wir halt nicht so viel Zeit haben. Ich habe ja nicht immer 3 Monate am Stück. Ja, und dann habe ich mir den Van gekauft und den so ausgebaut, dass der Johnny mitfahren kann. Na, komm mal mit. Na, komm. Ja, fein. Ja, fein. Ja, fein. Ja, schau mal. Ja, schau mal. Ja, super. Ja, super, genau. Und komm her. Ja, super. Klasse, Johnny. Ja, klasse. Ja, super hast du das gemacht. Also wenn wir dann fahren, ich mache ihn immer einmal hier fest, damit er nicht aus irgendeinem Grund drüber hüpfen kann, was er nicht machen würde, aber sicher ist sicher. Und dann mache ich es noch einmal, genau, dann kommt hier, das ist ja dann alles zugeklappt. Dann kann ich das hier aufmachen, dann kann ich ihn während der Fahrt sehen. Und dann binde ich es hier vorne auch noch mal fest, damit er nicht zu weit zurücklaufen kann, weil er frisst dann hier immer Heu und das Heu fällt dann irgendwann runter. Und dann will er natürlich das vom Boden fressen und dann hat er schon mal den Kopf unter die Stange durchgesteckt. Und das ist natürlich blöd, wenn ich dann bremsen muss. Deswegen mache ich ihn hier vorne noch mal fest, damit er mit dem Kopf nicht zu weit zurück kann. Und dann kommt hier das Heu hin. So. So, komm mal her, mein Schatz. Ja, ja, lass mich mal da vorbei. So. Ich zeige dir das mal ganz kurz von hinten noch. Genau, und komm mal noch ein Stückchen vor. Jetzt habe ich vergessen, die Stange da hinten rein zu tun. Die kommt also normalerweise als erstes rein. Geht die auch von da rein? Nee, gell, schon? Ja doch, geht so. Ja, danke Stefan. Genau. Also, dann kommt hier die Stange rein. Das ist quasi seine für die Oberschenkel zum Anlehnen und zum Fahren. Weil ganz am Anfang hat er sich da hinten an der Klappe angelehnt, deswegen habe ich sie auch abgepolstert. Aber das war einfach nicht so gut, da hat er sich hier aufgeschraubt. Und dann habe ich es nochmal umgebaut. Und bei einem Pferdeanhänger haben die auch immer diese Stangen, wo sie sich hinten anlehnen können. Und seitdem ist super. Hier noch ein bisschen mehr abgepolstert. Und hier links und rechts ist auch alles mit Isomatten abgeklebt. Genau. Und jetzt würde ich hier zugehen. Das ist nochmal für die Klappe. Dann geht die Klappe hoch. Und hier geht's so. Genau. Ah ja, ich habe die. Ja, doch, geht sich aus. Genau. Ich habe hier nochmal so ein Eisendings dazwischen, damit das zwischen den Türen ist,
damit das hier auch nicht runterklappen kann. Es kann aber auch nicht runterklappen wegen der Klappe. Also das hält sich alles gegenseitig. Ja, jetzt ist der Esel drin. Wenn wir auf einer Reise waren und ich töne dann zurück zu seinen Eseln, dann schaut er mich immer so schräg an und denkt sich so, hä, Lotta, was soll ich denn bei den Eseln da? So, nee, ich gehöre da nicht hin, können wir bitte irgendwie wieder was unternehmen? So, was soll ich denn jetzt da in dem Stall? Und ja, halt, weil wir auch echt eine sehr intensive Beziehung miteinander haben, weil wir halt doch viel Zeit miteinander verbringen. Also manchmal habe ich schon das Gefühl, er glaubt, er ist ein Mensch. Er will auch immer überall mit. Er checkt dann nicht, dass er da vielleicht als Esel nicht rein darf. Auf unserer ersten Reise zum Beispiel habe ich mal bei einer Familie gefrühstückt in der Küche und dann auf einmal hat es an der Terrassentür geklopft. So. Und die Besitzerin ist an die Tür gegangen und hat dann geguckt und hat dann gemeint, Lotta, komm mal schnell, komm mal schnell. Und dann stand der Johnny an der Tür auf der Terrasse und hat gegen diese Tür so mit der Schnauze gehauen, weil er mit rein wollte unbedingt. Und dann habe ich gemeint, ja Johnny, du kannst jetzt da nicht rein, aber ich bin gleich wieder draußen. Und dann hat die Besitzerin gemeint, na ja, wenn er rein will, dann darf er auch rein. Und dann durfte der Johnny da wie das Pferd von Pippi Langstrumpf durch das Haus laufen und sich das Wohnzimmer und die Küche anschauen und schlussendlich sogar vom Küchentisch frühstücken. Also die Dachterrasse haben wir noch zusammen drauf gebaut. Das sind einfach so einzelne Latten, die wir beim Baumarkt gekriegt haben. Und die haben wir, ja, wie haben wir die festgemacht? Das kannst du eigentlich besser erklären. Du bist der Konstrukteur. Ja, ich habe also ich habe da so Zeichnungen gemacht und dann habe ich so Bleche rauslasern lassen, genau so aus Edelstahl. Und da sind 2 Bohrungen drin und genau. Und da oben haben wir 2 so Schlossschrauben rein, die wir dann einfach bloß in das Brett reingekämmert haben und von unten dann jeweils mit einer Mutter festgeschraubt, genau. Und das ist dann an jedem Träger nach vorne, genau, jeweils 2 Schrauben und dann halt die ganze Breite und so hebt es ganz gut. Ja. Und dann haben wir noch die Solaranlage drauf gebaut und zwar so, dass man die sind ja relativ groß, diese Solarpanels, und wir haben 2 davon auf dem Dach, damit wir auch immer genug Strom haben. Und wir wollten aber die ganze Dachterrasse nutzen, damit man da halt im Sommer drauf schlafen kann oder auch mal drauf frühstücken kann. Und dann haben wir das so gemacht, dass man die quasi mit so Ösen lösen kann und dann nach oben klappen kann. Eigentlich sind es so Scharniere von so Tischen, die man hoch und runter klappen kann, die dann an der Wand hängen. Genau, und die haben wir da einfach dran gebaut an die Solaranlagen. Und jetzt kann man die hoch und runter klappen, wie man möchte. Dann ist das hier übrigens auch die Stange, wo wir die Dusche dranhängen. Was eigentlich super ist, weil man hat wegen den Türen links und rechts wie so eine kleine Duschkabine oder so eine Umkleidekabine. Ich habe in der Wüste geduscht, ich habe es zumindest versucht. Es war aber immer so, sobald ich angefangen habe, mich abzuduschen, ich weiß nicht, der Johnny hat das irgendwie gecheckt und hat sich gedacht, ich dusche mich jetzt auch mal. Und der wälzt sich dadurch aber halt im Staub. Und dann kam immer so eine ultra riesen Staubwolke auf mich zu. Ja, und dann hat sich das erledigt gehabt mit dem Duschen. Jedes Mal war ich wieder sofort eingestaubt von dir, du Maus. Aber dafür hatte der Johnny damals so ein weiches Fell wie sonst nie. Also der hat es geliebt, die spanische Wüste. Das war richtig schön. Aber sauber bin ich nicht geworden. Ich bin ausgebildete Schauspielerin, Erlebnispädagogin und Autorin mittlerweile. Und habe da eben meine 3 Standbeine und arbeite als Erlebnispädagogin zum Beispiel immer in den Schulferien. Habe da so Ferienprogramme, die ich mit den Kindern mache in München und hier draußen auch in Starnberg. Das heißt, macht euch schmutzig.de. Und da gehe ich mit den Kindern halt in den Wald, wir bauen einen Tipi, wir schnitzen. Wir machen auch einen Tag mit dem Johnny, wo sie dann mit dem Johnny spazieren gehen dürfen. Und bauen Staudamm, bauen ein Floß und lassen das am Starnberger See schwimmen und machen lauter so coole Abenteuersachen. Und das ist halt immer in den Schulferien eigentlich das Programm. Und dann arbeite ich manchmal noch mit in der Wildnisschule in Österreich. Das ist so eine Natur- und Wildnisschule, nennt sich das, Native Spirit. Die machen ganz viel so Wildnis-Survival. Also hier ist zum Beispiel auch mein Bogen, wo ich dann so mit Holzreibung Feuer machen kann und so. Und da lerne ich noch ganz viel. Also da bin ich gerade noch so in der Ausbildung. Autorin ist halt, also das ist dazu gekommen, weil ich mit dem Johnny diese Wanderung gemacht habe. Und daraufhin haben sich dann Verlage bei mir gemeldet und gemeint, hey Lotta, hast du nicht Lust, darüber ein Buch zu schreiben, über diese Geschichte?
Und ich dachte mir, hey cool, weil ein Buch wollte ich schon immer mal schreiben. Also in der Grundschule schon habe ich schon gerne Fantasiegeschichten geschrieben und auch immer 30 Seiten länger gefühlt, als es eigentlich die Aufgabe war. Und ja, und dann habe ich mich halt voll gefreut, dass ich endlich eine Geschichte habe, über die ich schreiben kann. Das heißt Wandern, Glück und lange Ohren und ist jetzt im März erschienen und war auch gleich auf der Bestsellerliste, ob man es glaubt oder nicht. Ja, voll das Glück. Also genau, das geht über die Wanderung, die ich mit dem Johnny gemacht habe, unsere erste gemeinsame 3-monatige Reise. Da müsste auch irgendwo der Hufauskratzer noch sein. Ja. Ah, cool. Also, hier kommt jetzt der Huf rein. Wofür sind die Schuhe? Um die Hufe zu schonen, wenn wir weitere Wanderungen machen und vor allem ganz viel auf Asphalt und Schotter laufen, dass die sich nicht so schnell ablaufen. Weil wenn die zu kurz werden, hinten vor allem, dann könnte es halt sein, dass er irgendwann Schmerzen hat und das will ich halt einfach vermeiden. Obwohl die auch trotzdem relativ schnell nachwachsen, aber sicher ist sicher. Ja, es gab so ein paar Situationen, wo ich mir gedacht habe, da hätte ich darauf verzichten können. Also auf der ersten Reise zu Fuß war es so, gleich am zweiten Tag hatte der Johnny keine Lust mehr weiterzulaufen. Und zwar aus dem Grund, weil wir noch mit 2 Freunden unterwegs gewesen sind, auch mit deren Eseln. Und die sind dann am zweiten Tag nach rechts gelaufen, weil die ja wieder heim mussten. Und Johnny und ich wollten nach links weiter, beziehungsweise ich wollte nach links weiter. Johnny hat sich gedacht, ja warte mal, du bist falsch, die anderen Esel sind da nach rechts gelaufen. Lotta, das kann nicht der richtige Weg sein, wir müssen auch nach rechts. Und dann hatten wir so eine kleine Meinungsverschiedenheit und sind an dem Tag, glaube ich, innerhalb von, ich weiß nicht, 5-6 Stunden 5 Kilometer weit gekommen oder so. Und dann dachte ich mir so, wow, nee, das habe ich mir echt anders vorgestellt. Also wenn wir so weiterlaufen, dann schaffen wir es vielleicht gerade mal in 3 Monaten bis zum Südende vom Starnberger See oder so. Dafür habe ich jetzt meinen Job gekündigt, ja ganz toll. Ja, aber am nächsten Tag hat es dann super geklappt. Aber solche Geschichten... Ja, man braucht manchmal schon ein bisschen Geduld. Der Johnny ist nicht stur. Ich möchte nicht behaupten, dass Esel stur sind, aber er hat seinen eigenen Kopf. Und da müssen wir halt auch immer so verhandeln, was will ich gerade, was brauchst du gerade. Und es konnte schon mal sein, dass wir 20 Minuten vor einer Brücke gestanden sind, weil er sich halt nicht getraut hat, drüber zu gehen. Also er bleibt halt auch immer stehen, nicht weil er mich jetzt gerade ärgern möchte, sondern weil er halt wirklich gerade Angst oder Respekt vor irgendwas hat oder weil irgendwas komisch ist oder weil da ein Hase ist, der da über das Feld hoppelt und das möchte er sich halt gerne anschauen. Gut, dann muss ich halt stehen bleiben, das muss ich halt einfach erkennen. Und bei einer Brücke mit reißendem Wasser unten drunter und so eine Holzbrücke, die so knerzt, ist ja klar, dass er sich dann erstmal denkt, ja Lotta, Entschuldigung, aber ich bin ein bisschen schwerer als du. Es könnte sein, dass ich da einbreche, ich bleib mal lieber stehen. Ja, und dann habe ich ganz viel Geduld gebraucht mit dem Johnny und dann mit der Zeit, ich schaue immer runter zu ihm, gell, das mit der Zeit ist das dann auch immer besser geworden. Und beim Vanlife, oh Gott, ich sag's dir, die erste Woche, wo wir unterwegs waren, ich habe gedacht, ich drehe wieder um. Also... Weil ich war ja alleine mit dem Johnny unterwegs die ersten 2 Wochen, bis der Stefan dann dazugekommen ist in Portugal, weil der hatte noch keinen Urlaub. Und ich bin mit dem Johnny da runtergefahren und es war irgendwie jeden Tag was anderes. Wir haben uns festgefahren, wir haben aus Versehen auf einem Militärschussgelände übernachtet, wo uns das französische Militär wachgeklopft hat. Dann eine Nacht waren ganz viele wilde Hunde angeblich in dem Wald unterwegs und ich habe mich nicht getraut zu schlafen, weil ich um Johnny Angst hatte. Es ist nicht immer alles cool. Also es kann auch wirklich mal ultra anstrengend sein. Manchmal bin ich echt am Ende mit meiner Kraft. Dann sitze ich hier und denke mir, was machst du da eigentlich? Ich habe mit Freunden, also die ich dann in Spanien kennengelernt habe, haben wir so eine Liste aufgeschrieben. Vanlife, Pro und Kontras. Das Lustige war, das Pro war ungefähr so, das Kontra war ungefähr so. Und dann haben wir uns angelacht, haben uns gedacht, ja, wir sitzen jetzt aber alle hier mit unseren Vans. So hat ja trotzdem irgendeinen Grund. Haben wir uns gedacht, okay, Qualität geht über Quantität. Die Pros beim Vanlife sind halt irgendwie so überwiegend, dass wir sagen, okay, mit den Kontras können wir leben. Aber ja, es kann schon echt manchmal auch anstrengend sein, definitiv. Das kann man nicht leugnen. Und vor allem nicht, wenn man mit dem Esel dann auch noch unterwegs ist. Auf geht's! Wenn ich so von mir spreche, ich habe die Erfahrung gemacht,
wenn ich diesen ersten Schritt gemacht habe in die Richtung, in das, was ich wirklich machen will, dann kommt meistens das eine zum anderen und dann trifft man einen Menschen, der einem da helfen möchte und jemand, der da nochmal einen Tipp hat oder so. Und das ist wirklich, ich glaube, das Schwerste ist einmal dieser erste Schritt, dieses Ding ins Rollen zu bringen. Und ich glaube, mir hilft es zum Beispiel auch, dass ich meiner Familie davon erzähle und sage, ich habe jetzt das und das vor. Und dann möchte ich aber nicht mich blamieren und das jetzt dann einen Rückzieher machen. Das heißt, ich erzähle es dann schon extra, dass ich mir denke, jetzt muss ich es aber durchziehen. Ich glaube, es ist wirklich immer so dieser erste Schritt. Aber wenn man den mal gemacht hat, dann kommen ganz viele Sachen einfach von allein. Ich glaube, darauf muss man einfach versuchen zu vertrauen. Oder vielleicht auch einfach diese Erfahrung einmal machen und einmal ins kalte Wasser springen. Und dann traut man sich das nächste Mal auch wieder mehr.